Ruf zum Spracht Auf, ihr steifen und verdorrten Leute aus Büros! Reist euch mal zum Wintersporten von den Öfen los! Bleiches Volk an Wirtshaustischen Stellt die Gläser fort! Widme dich dem freien, frischen, frohen Wintersport! Denn er führt ins lodenfreie Gletscherfexlertum und bedeckt uns Nach der Reihe, all mit Schnee und Ruhm! Doch nicht nur der Sport im Winter, jeder Sport ist Plus Und mit etwas Geist dahinter wird er zum Genuss Sport macht Schwache, Selbstbewusster, Dicke dünn Und macht Dünne hinterher Robuster, gleichsam über Nacht Sport stärkt Arme, Rumpf und Beine Kürzt die öde Zeit Und er schützt uns durch Vereine vor der Einsamkeit Nimmt den Lungen die verbrauchte Luft Gibt Appetit Was uns wieder ins verrauchte treue Wirtshaus zieht Wo man dann die sporttrainierten Muskeln trotzig hebt Und fortan in illustrierten Blättern weiterlebt Wo man dann die sport può hervor Und wir sehen uns mit einerabaninen Und wir sehen uns mit einer Becompte isto Auch in allergends Heuteee Sens Same